Willst du auch gleich lernen, Ball zu spielen? Ja? Sollen wir mal ein bisschen machen? Pass mal auf. Guck mal. Jetzt du. Probier mal. Jawohl, jawohl, jawohl. Und schubsen. Prima. Nochmal. Schubsen. Hallo, Pixelchen. Kommst du auch mit Ball spielen? Hm. Wollt ihr mal hin und her spielen? Weißt du noch nicht? Pimpi nochmal mit dem Ball spielen. Achtung, Ball kommt. Probier mal. Nicht gleich wieder stänkern, Pixel. Hinspiel Ball. Ja, Miep. Pixiebärchen. Gehen sie mal aus dem Weg. So ist es besser.